Das immer stinkt. Mit dem Pfeil, genau. Auf einmal macht's alles mit dem Pfeil. Aha, da is e Reh wieder drin. Ach, das is da jetzt. Aha. Okay, ich denk, das is jetzt mehr, dabei is da eigentlich auch gar nix. Tja, schad. Ich denk, da is jetzt irgendwie was. Dabei is da gar nix. Gar nix is da. Gar nix, gar nix. Gar nix is da in der Höhle. Jetzt weiß ich ja, wo der hingelaufen is, der Wolf. Blöder Wolf, blöder. Vielleicht gibt es einen Weg zum alten Gefängnis. Ja, den gibt's sicher. Aber jetzt machen wir erstmal das optionale Grab. Das wo irgendwo da hinten is. Das is immer noch so blöde Musik. Die Wölfe. Dann alle 2 Meter hat der Wölfe. Was? Ich bin voll mit Fellen. Die beißen an nix an, da han nur Knochen. Ah, ich bin da voll mit Fellen. Machen wir den Masten da weg. Ich hoff nicht, dass das das Wolfgrab is. Ich hab jetzt eigentlich keine Lust, so viele Wölfe umzubringen. Hallo. Ach, den hab ich schon. Ach, das is der, den wo wir schon haben. Eieiei. Na dann. Ja, das kann ja bloß das sein. Is ja wieder mal so. Einzigste Eingang in der Höhle, wo irgendwo is. Da geht's noch auf. Ah, na, da geht's auf. Oh, Kiste, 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 Kiste. Und das letzte Teil is halt dann unten. Hallo? Wenn ich grad sagen, ich hab jetzt nichts gekriegt oder was? Aus der Kiste. Compound-Bogen. Oh. Der war natürlich auch übelst nice. Voll mit Federn bin ich auch, hey. Halt das. So, ich hab Holz mehr. Hallo? Okay, da darf ich nicht drauf. Erstmal auf Pistol umschalten. Ich kann ja nicht. Also wieder mal richtig viel Zeug drinnen. Da war ein Hirschgeweih. Glaab, jetzt han mer dann bold so viel Zeig, dass mer bold gar nix mehr mitnehmen kennen. Schauen mer mal. Ah ja. Okay, das is eindeutig mol net das, was ich gesucht hab. Aber wo is dann der scheiß Eingang da? Der muss ja aa irgendwo sei. Wenn jetzt da, ey, ich bin von da bis da um, oder was? Wo is der Eingang? Das is doch blöd. Da waren mer zum Beispiel noch gar net. Da is die Kisten von dem annern Ding da. Also da han mer schon da. Da uff müssen mer. Ja, mal die Masten dann machen, oder? Ah, da is noch. Ja, die müssen mer uff alle Fälle mitnehmen. Irgendwann braucht mer's, das weiß ich aa genau. Komm, komm, komm. Okay. Lustig sei, wenn jetzt uff einmal wieder Wolf da hängen dät, bei dem Zeig. Etwas. Oh, da müssen mer uff. Ich hab keine Ahnung, wo der Eingang sei soll. Da is das optionale Grabsding. 14 Eingang, ja, das is mir schon klar. Ich glaub, ich weiß aa, wo der is, mehr oder weniger. Aber da werd ich gar net einikommen. Bis jetzt. Jetzt machen mer erst mal die Masten, dass mer die durchkriegen. Dann kennen mer eventuell unsere Waffen schon machen. Einfach mal schauen. Schaut irgendwie echt komisch aus, gell? Hey. Ui, die gute Tomb Raider einfach. Merkt mer einfach mal. So. Vielleicht spielen mer mal einfach das andere nur, also Tomb Raider halt. Das letzte. Vielleicht finde ich Konstantins Gefangenen. Er muss etwas wissen. Hä? Ah, da. Heißt, vielleicht spielen mer das einfach, dass die, die wo das net gespielt haben und noch net kennen, dann halt aa mal sehen, was da eigentlich passiert is. Weil is ja mehr oder weniger die Vorgeschicht von dem. Und dann versteht mer das, glaub ich, ein bissel besser. Hey, wie weit muss ich da noch uff? So. Drüben is wieder einer. Da is noch ein Eingang. Das kann vielleicht der Höhleneingang sei von dem, was mer vorher gesucht haben. Aber wahrscheinlich aa net. Denk ich jetzt mal. Das wär wahrscheinlich, nein, das is da, jetzt is uff einmal da drüben ein Höhlending. Jetzt soll ich von da drüben, von da wo ich gar net bin, einen Höhleneingang suchen, oder was? Manchmal frag ich mich schon bei dem Spiel. Okay, das is da. Das is, glaub ich, die erste Höhle, wo koi Wölfe drin haben. Das is, glaub ich, die erste Höhle, da wo wirklich das Grab is. Das bekomme ich noch nicht runter. Genau, so is. Okay, da muss mer nochmal zurück. Braucht mer Seilpfeile. Ich glaub, dass mer die aa bald kriegen werden. Weil mer die ja doch ziemlich oft braucht. Gut, dann haben mer uff alle Fälle den einen Eingang schon mal. Ich hab aber keine Ahnung, wo das andere is. Da, halt, wie gehn mer da uff? Da, da. Schauen mer mal. Da muss mer, glaab ich, uff, um das andere zu machen. Schauen mer mal. Ah, Lager. Den mer da mal kurz. Ich hoffe, du hast mein letztes Band erhalten. Mir macht es immer mehr Spaß, diese Nachrichten für dich aufzunehmen. Anna sagt, dass ich ab und zu Bücher und Papiere beiseite legen soll, um mich daran zu erinnern, warum ich das alles tue. Und für wen. Ich weiß, du hasst es, wenn ich weg bin. Aber es wird sich auszahlen. Alles wird sich auszahlen. Ganz liebe Grüße von mir. Sei fleißig in der Schule. Ich weiß, du dachtest, du tust es für mich, aber es hat sich damals nicht so angefühlt. Aber so lernte ich Unabhängigkeit, für mich selbst zu sorgen. Eine wichtige Lektion, wie man sieht. Das kann mer mal machen. Da kann ich mich abholen. Das is was, was mir schon wichtig is. Ausrüstung. Oh, und das. Ich bin, aha. 5, 7. Ah, okay, braucht mer 20. 20 Felle braucht mer da für den nächsten. Und neun, weiß ich net. Was is das? Neun Stoff und 20 Felle. Oh, die kenne mer jetzt nämlich aufnehmen. Interessant. Ey, da kenne mer jetzt ganz schön was aufsammeln. Waffen. Grabflüstern. Alter Hornbogen, dessen Wurfarme mit dekorativem Schneeleopardenfell umwickelt sind. Oh. Geil. Compound-Bogen, ein technisch hochentwickelter Bogen, der auf maximalen Schaden ausgelegt ist. Oh, die waren beide echt geil. Was kenne mer da machen? Wird schon immer besser, gell? Der da? Braucht mer da? Ah, da braucht mer nur drei Dinger. Drei Felle braucht mer da dazu. Die sammeln mer dann mal demnächst, oder? Bin mer eh schon da in der Nähe überall. Und jetzt, ja. Das Gefühl, da möchten ein paar sterben. Zwei. Eins. So. Optionales Grab. Ach. Gehn mer da uff? Ich möchte gern was gucken. Mal ganz zu den. Hä? Ach. Sollt mer jetzt schon wieder runter, oder was? Weil ich einmal woanders hingegangen bin. Da muss ich oben. Ja, okay. Ja, da muss ich sowieso ganz oben. Ja. Jetzt. Doofe Kuh da, ey. Hä? What the fuck? Was is denn das für Kaas jetzt gewesen? Oh, hey. Ich bin so, ich muss jetzt so wieder runnerkraxeln. Meine Güte. Da unten. Da is runnergerutscht. Oh, da. Ach, da. Aha. Immer das Gleiche mit denen da. Ich glaub, dass da unten irgendwo der Eingang sein muss. Ich find den wahrscheinlich sowieso net. So wie ich mich wieder kenn. Mach mal den Scheiß da aus. Aha. Und da. Interessant. Jawohl, a Teil fehlt noch. Weil ich gern in das Grab obi kennen. Und das andere dad ich aa gern kennen. So, was ist da? Ah, die scheiß Fahne oder was? Ach, ich kann einfach abbrechen, gell? Für das hab ich se eigentlich entwickelt. Oder freigeschalten halt. Aha. Schau noch was, das kann jetzt was Besonderes sein. Kleines, komplexes Aufziehspielzeug, gefertigt aus Metallteilen und Überbleibseln aus dem Gulag. Es muss lange gedauert haben, die Teile zu sammeln. Wow. Echt schick gemacht, oder? Boah, dass man sich so Mühe gibt für Spiele, nur so viele Kleinigkeiten zu machen. Schauen wir mal auf Karten. Ja, das müssen wir jetzt noch abgeben. Das Grab. Brauchen wir einen anderen Blickwinkel, gell? Keine Ahnung, was jetzt da war, aber okay. Ja, natürlich haben wir jetzt wieder da rum. Ja, das wollt ich net. Halt, da ist was. Okay. Eins. Das gibt's ja net. Dass ich das nimmer triff. Weil ich sonst immer drauf war, wo ich das gespielt hab. Ich war mal kein kleiner Viecher mehr. Ja, das ist schon in einem Korb drin gewesen. Einmal cool. Mein Gott. Wo han se schon wieder? Da unten vielleicht, ah, ne, da. Ach, da ist einer. Gott sei Dank. Jetzt endlich mal Ruhe vor dir. So. Müssen wir da mal noch mal kurz reinschauen, ob da noch Wölfe drin liegen. Das war jetzt nämlich, wenn das jetzt gespeichert hat.